Nur der HSV. Das ist für dich keine Floskel. Das ist Liebe, Leidenschaft und Emotion. Das ist der steigende Puls auf dem Weg ins Stadion. Und das ist das kollektive Anfeuern unserer Mannschaft. Um es zu begreifen, muss man es erlebt haben. Das ist die Liebe für unsere Stadt. Für die Raute. Für unsere Farben Blau-Weiß-Schwarz. Und für unseren HSV. Genau. Hier schlägt dein Herz schneller. Und hier sind wir gemeinsam laut. Egal wo du herkommst oder wie du aussiehst. Ab sofort sind wir gemeinsam für dich da. Für die Jugend. Für unseren Verein. Die HSV Young Ones. Ob am Spieltag oder im Alltag. Ob heim oder auswärts. Du kannst dich auf Aktionen, Veranstaltungen, gemeinsame Abenteuer, Erlebnisse und Emotionen im Zeichen der Raute freuen. Sei dabei, wenn es wieder richtig losgeht. Da, wo dein blau-weiß-schwarzes Herz schneller schlägt, sind wir. Wir, die HSV Young Ones. Der Volkspark von morgen. Wir, die HSV Young Ones.